Fest im Kamin. Ein weihnachtliches Hörspiel. Noch einmal schlafen. Dann ist Heiligabend. Am Weihnachtsabend wird der Weihnachtsmann allen artigen Kindern Geschenke bringen. Wie kann das sein, wirst du dich jetzt fragen, allen Kindern auf der ganzen Welt? Das sind doch ziemlich viele. Pass auf, ich erzähle dir ein Geheimnis. Dass der Weihnachtsmann schafft, alle Kinder zu beschenken, liegt daran, dass er seine Weihnachtsstiefel hat. Die zieht er an, trappelt ein wenig auf der Stelle und schon fliegt er, wohin er möchte. Auf der ganzen Welt. Ho, ho! Es ist so schön zu fliegen. Da kann der Wind noch so blasen. Und einmal landet er dann auch in deinem Kamin, um dir die Geschenke zu bringen. Oder er klingelt an der Wohnungstür, wenn ihr keinen Kamin habt. Aber einmal, Aber ich fange lieber an, von vorn zu erzählen. In der Nacht zum 24. Dezember war es draußen bitterkalt. Die Dächer waren weiß wie Puderzucker. In der dunklen Nacht lagen die Straßen in dem schimmernden Licht der Weihnachtsbeleuchtung an den Häusern. In der Winterstraße 6 wohnte die 6-jährige Anna, die bis eben noch gemütlich eingekuschelt geschlafen hat. Doch plötzlich wacht sie schweißgebadet auf. Oh nein, was habe ich schlecht geträumt? Davon, dass Weihnachten ausfallen muss, weil der Weihnachtsmann keine Superkräfte mehr hat. Puh, zum Glück war das nur ein Traum. Anna will sich gerade wieder umdrehen, um weiter zu schlafen, und legt ihre Haare über die Augen. Da hört sie ein Poltern. Kommt das aus der Küche? Was ist das denn? Sind das etwa Einbrecher? Anna will sich unter der Decke verstecken. Oh nein, nicht, dass Bello die frisch gebackenen Kekse frisst. Die sind doch für den Weihnachtsmann und seine Wichtel. Anna stürmt die Treppe hinunter. Da hört sie ein leises, unbekanntes Murmeln aus der Küche. Oh Schreck, so ein Pech. Jetzt ist mir der Teller mit den Keksen heruntergefallen. Hoffentlich war das nicht zu laut. Das kann unmöglich Bello sein. Ist da etwa ein Keksdieb in unserer Küche? Den schnapp ich mir. Mutig stürmt sie in die Küche. Her mit den Keks! Auf den ersten Blick ist die Küche leer. Dann schaut sie sich genauer um und bemerkt einen kleinen Wichtel auf dem Küchenboden. Der wollte gerade in den Rand eines Kekses beißen. Aber als er Anna sieht, erstarrt er. Ein Wichtel? Einen echten Wichtel? So einen wollte ich ja schon immer mal sehen. Oh Schreck, verflixt. Du hast mich entdeckt. Ich dachte, du schläfst. Warum musste ich nur den Teller fallen lassen? Jetzt habe ich die allerwichtigste Wichtelregel verpatzt. Ich darf mich doch nicht erwischen lassen. Oh Schreck. Verlegen kratzt sich der Wichtel an einem seiner spitzen Ohren. Seine Wangen sind rot wie die Weihnachtsbaumkugeln und um seinen Mund kleben Kekskrümel. Anna schaut ihn neugierig an. Ich habe mir Wichtel ganz anders vorgestellt. Viel größer. Ja, sogar Bello ist ja größer als du. Wie hast du es geschafft, so viele Kekse zu essen? Die hast du doch für mich gebacken, oder? Natürlich. Wir backen doch jedes Jahr Kekse für die Wichtel und auch für den Weihnachtsmann. Aber sag mal, wie heißt du eigentlich? Das darfst du aber niemandem weiter sagen. Kein Mensch darf einen Wichtel sehen. Es ist streng geheim. Ich heiße Hugobald. Wirklich, das darfst du niemandem erzählen. Bitte versprich es mir. Okay, versprochen. Keine Sorge, ich verrate dich schon nicht. Dann bist du doch bestimmt mein Wichtel, den mir der Weihnachtsmann zugeteilt hat, oder? Ganz genau. Das ganze Jahr über habe ich den Auftrag, dich zu beobachten. Und ich muss dem Weihnachtsmann berichten, wie lieb du zu deinen Mitmenschen warst. Aber ich bin ein schlechter Wichtel. So etwas ist mir noch nie passiert, entdeckt zu werden. Ich habe gegen die wichtigste Regel verstoßen. Aber die Kekse, die sind einfach so lecker, dass ich an gar nichts anderes mehr denken konnte. Und da ist mir der Teller heruntergefallen. Oh Schreck. Noch bevor Anna den verzweifelten Hugobald trösten kann,
hören sie eine vertraute Stimme. Anna, bist du das? Mit wem redest du? Oh nein, bitte versteck mich. Oh Schreck, oh Schreck. Na los, schnell, kriech unter mein Hosenbein. Hugobald springt erst auf Annas Fuß und klammert sich dann fest an ihr Bein. Schnell fällt der Stoff des Pyjamas darüber, gerade noch rechtzeitig, damit Annas Mama ihn nicht bemerkt. Oh je, hast du dir wehgetan? Nein, mir ist der Teller heruntergefallen. Tut mir leid. Was machst du überhaupt noch so spät hier? Du solltest doch längst schon schlafen. Und hast du gerade mit jemandem gesprochen? Ich hatte noch solche Lust auf Kekse und ich wollte einfach noch welche naschen. Und als mir der Teller heruntergefallen ist, da habe ich einfach so vor mich hingeflucht. Ich wollte dich doch nicht wecken. Tut mir leid. Ach Anna, die Kekse haben wir doch für den Weihnachtsmann und die Wichtel hingestellt. Hoffentlich reichen sie jetzt noch aus, sonst müssten wir morgen neue backen. Na und jetzt musst du dir nochmal die Zähne putzen. Und dann aber schnell ins Bett. Anna nickt, hebt die heruntergefallenen Kekse auf und geht ins Badezimmer. An ihrem Bein zittert es ganz fürchterlich und es ist stärker umschlungen als zuvor. Doch zum Glück scheint Annas Mama nichts davon mitbekommen zu haben. Im Badezimmer kriecht der Wichtel wieder aus dem Hosenbein heraus und atmet tief durch. Oh Schreck, war das aufregend. Hugobald setzt kurz seinen roten Hut ab, um sich den Schweiß abzuwischen. Dann lächelt er Anna an. Danke, dass du mir geholfen hast. Sonst müsste ich dem Weihnachtsmann erzählen, dass 2 Menschen mich gesehen haben. Jetzt muss ich aber los. Eigentlich war ich schon auf dem Weg, als ich noch schnell ein paar Kekse als Reisestärkung essen wollte. Ich muss doch dem Weihnachtsmann berichten, wie artig du warst. Für mich wird es schlimm. Ich muss ihm berichten, dass du mich gesehen hast. Oh Schreck, oh Schreck. Der Weihnachtsmann wird sicher böse auf mich sein. Gerade erst hat Anna ihren Wichtel kennengelernt. Und schon jetzt hat sie das Gefühl, dass ein ganz vertrauter, enger Freund von ihr Abschied nimmt. Hugobald trappelt ein bisschen mit den Füßen. Und je schneller er eigentlich auf der Stelle trappeln sollte, umso höher schwebt er über dem Boden, bis er durch das geschlossene Fenster verschwindet. Anna geht zum Fenster, wo man nicht sehen kann, dass hier gerade ein Wichtel durchgeflogen ist. Naja, wenn man genau hinsieht, kann man bemerken, dass es an dieser Stelle viel sauberer ist. Hugobald, sehen wir uns wieder? Blitzschnell flog Hugobald durch die Nacht zum Nordpol. Er wusste nicht, wie er gegenüber dem Weihnachtsmann am besten ansprechen würde, dass er entdeckt worden war. Vor dem Haus des Weihnachtsmanns verlangsamte er seine Trippelschritte und setzte schließlich auf dem Boden auf. Dort schien es dieses Jahr anders zu sein als sonst. Was war das? Ganz viele Wichtel haben sich vor dem Haus des Weihnachtsmanns versammelt. Warum waren es so viele? Normalerweise sprechen sie kurz mit dem Weihnachtsmann und kehren dann zu ihrem Kind zurück. Da treffen sich dann zwar einige zur gleichen Zeit, aber doch nicht so viele. Vor der Tür des Weihnachtsmannhauses stand Helly, der Helferwichtel des Weihnachtsmanns. Ruhe! Wartet bitte! Seid doch mal still! Hey Schlaubi, was ist denn hier los? Ich weiß auch nicht. Ich bin eben erst gekommen. Vielleicht sagt es uns Helly. Oder Eifri, weißt du schon Bescheid? Eifri, weißt du, was hier los ist? Nein, weiß ich auch nicht. Helly lässt niemanden rein. Im Moment darf niemand zum Weihnachtsmann hinein. Oh Schreck, oh Schreck. Das ist ja äußerst ungewöhnlich. Hey, ist das Fenster nicht einen Spalt weit offen? Vielleicht können wir ja mal hineinlauschen. Sie können hören, was der Weihnachtsmann drinnen vor sich hin erzählt. Das kann doch nicht sein. Ich kann doch nicht einfach so meine magischen Stiefel verloren haben. Oh nein, wo sind sie denn? Sie müssen hier irgendwo rumlungern. Ich stelle sie immer neben die Tür. Sie können nicht weggelaufen sein. Vielleicht sehe ich noch einmal im Schrank nach. Nein, auch nicht verflixt. Unter dem Bett? Aber da habe ich doch schon 10-mal nachgeschaut. Ich kann doch nicht meine magischen Stiefel verloren haben. Und dann ist heute auch noch Weihnachten. Heute brauche ich sie wirklich.
Was soll ich nur tun? Der Weihnachtsmann ist verzweifelt. Draußen vor der Tür machen sich seine Wichtel Sorgen. Der Weihnachtsmann kann doch niemanden empfangen. Er muss erst einmal seine Stiefel wiederfinden. Habt ihr das gehört? Oh Schreck, oh Schreck. Ohne die magischen Stiefel keine Superkräfte. So kann Weihnachten nicht stattfinden. Weihnachten fällt aus. Eben ohne Geschenke. Wie schrecklich. Armen Kinder. Aber vielleicht hat ja jemand eine Idee. Wenn der Weihnachtsmann seine magischen Stiefel nicht wiederbekommt, kann Weihnachten nicht stattfinden. Aber was können wir schon ausrichten, wenn schon der Weihnachtsmann nicht weiter weiß? Wir sind nur Wichtel. Es weiß doch keiner hier, wo seine Stiefel sind. Verflixt. Ja, genau. Wir können ja keine magischen Stiefel schustern. Sind froh, dass wir unsere eigenen schon haben. Und die passen dem Weihnachtsmann erst recht nicht. Ja, genau. Oh Schreck, oh Schreck. Wenn nicht mal Schlaubi eine Idee hat. Hihi, da bin ich wohl einmal schlauer als Schlaubi. Schlaubi hat sonst immer eine Idee, aber dieses Mal nicht. Aber ich weiß was, nur Schlaubi nicht. Hihi. Eifri, hast du das auch gehört, was Stumpfi gerade gesagt hat? Ich habe was gesagt? Nein, ich sage doch, was ich immer sage. Ja, deine Lieblingssprüche. Schnee ist kalt, Kekse sind lecker und der Weihnachtsmann wohnt am Nordpol. Ja, genau. Schnee ist kalt, Kekse sind lecker, super lecker. Und der Weihnachtsmann wohnt am Nordpol. Auch wenn Stumpfi gerne Sprüche klopft, kennt ihn Hugo bald lange genug, um zu wissen, dass es dieses Mal anders ist, und hakt nach. Stumpfi? Und du bist dieses Mal schlauer als Schlaubi? Ach, was ich immer sage. Im Sommer ist es kalt, Brokkoli ist lecker. Ich habe nicht geholfen, die Stiefel zu klauen. Sowas halt. Wahre Dinge eben. Halt! Stopp! Was war das gerade mit Stiefelklauen? Was weißt du darüber? Sei bloß still. Das ist doch geheim. Du verrätst uns noch. Was? Was habt ihr getan? Die Stiefel geklaut? Oh Schreck, oh Schreck. Wie könnt ihr nur? Wie könnt ihr nur? Kekse! Aber uns wurden so viele Kekse versprochen, wie wir wollen. Wer hat euch denn bitte so viele Kekse versprochen? Das dürfen wir nicht sagen. Sagt schon. Grumpi, ich glaube, wir sollten hier lieber verschwinden. Halt deinen Mund. Wir brauchen noch die Liste. Stumpfi und Grumpi, was habt ihr getan? Jetzt mal Hand aufs Herz. Wer hat die Stiefel? Also, na gut, ich sag's ja schon. Es war der Cousin vom Weihnachtsmann. Was? Nico? Naja, also, wenn ich jetzt so drüber nachdenke, ihr habt schon recht. Vielleicht hätten wir das nicht tun sollen. Habt ihr denn eigentlich gar nicht darüber nachgedacht, dass Weihnachten so nicht stattfinden kann? Nico hat es uns versprochen. Er hat es uns versprochen, dass trotzdem alle Kinder ihre Geschenke bekommen. Er meint, er würde sich kümmern und der Weihnachtsmann könne sich dieses Jahr mal ausruhen. Er ist ja auch schon ganz schön alt. Das geht doch nicht. Das darf nur der Weihnachtsmann. Und auch nur er bekommt von uns die Berichte über die Kinder. Das ist nicht einfach, so nur Geschenke abzuliefern. Dafür arbeiten wir das ganze Jahr. Wir müssen dem Weihnachtsmann die Stiefel zurückbringen. Aber wie denn? Wenn Nico die Stiefel hat, hat er die Superkräfte des Weihnachtsmanns. Dann ist er ganz schnell weg. Freunde, wir brauchen einen Plan. Gute Idee. Lasst uns gemeinsam überlegen, wie wir Nico überlisten können. Wir könnten ihn mit einem Netz fangen. Dafür ist er doch viel zu stark und zu schnell mit den Stiefeln. Wir könnten eine Spur Spekulatius auslegen. Ach, darauf würdest auch nur du reinfallen, Stumpfi. Ich hab's. Wir kleben ihn in einem Schornstein fest. Dann kommen wir von unten gut an die Stiefel ran. Was meint ihr? Oh, Gute Idee. Ja, so machen wir das. Prima. Lasst uns einen Superzuckergusskleister herstellen. Den verteilen wir im ersten Schornstein, durch den er rutschen wird. Los, helft alle mit. Wir gehen in die Zuckerwerkstatt. Für den Weihnachtstag ist es ganz ungewöhnlich, dass in der Zuckerwerkstatt auf einmal heftiges Treiben vorherrscht.
Die Wichtel beeilen sich, den super Zuckergusskleister herzustellen, damit sie Weihnachten retten und dann wieder zurück zu ihren Kindern fliegen können. Wir brauchen noch mehr Zuckerguss. Hugobald, woher wollen wir denn wissen, wohin Nico als erstes fliegt? Oh ja, stimmt. Das ist ein Problem. Oh, ganz vergessen. Da fällt mir ein, dass wir Nico ja noch die Liste mit den Namen und Adressen aller Kinder bringen müssen. Die wollten wir noch Helly klauen. Helly, gibst du sie uns jetzt so? Das ist es. Da schreiben wir einfach den Namen und die Adresse des Kindes auf, wo wir ihm die Falle stellen wollen. Aber wer wird das machen? Das ist total gefährlich. Welcher Wichtel auch immer die Aufgabe mit dem Zugleistern übernimmt, läuft Gefahr, entdeckt zu werden. Naja, also, ich könnte das wohl machen. Ich muss dem Weihnachtsmann sowieso beichten, dass Anna mich gestern beim Keksemampfen entdeckt hat. Oh nein, Hugobald! Wie schrecklich! Aber ich kann sie jetzt bitten, beim Kleistern zu helfen. Sie hat mich sowieso schon gesehen. Und wenn ich dem Weihnachtsmann seine Schuhe zurückbringen kann, verzeiht er mir vielleicht den Fehler? Ja, gut. Prima. So machen wir es. Ein guter Plan. Ja, so machen wir es. Gib mal die Liste her, Helly. Na gut. Hier. So, da schreiben wir jetzt Annas Adresse ganz oben hin. Winterstraße 6. Toll, das klappt bestimmt. Wir schaffen das. Stumpfi und Grumpi, lasst euch bloß nichts anmerken. Nicht, dass Nico mitbekommt, was wir planen. Nein, auf keinen Fall. Der bekommt nichts mit. Versprochen. Der Zauberkleister ist fertig. Dann mache ich mich mal auf den Weg. Wünscht mir Glück. Gern hätten mehr Wichtel Hugobald geholfen. Aber jeder Wichtel hat nur die Superkraft, um zu seinem Kind zu gelangen. So war jetzt Hugobald auf sich gestellt. Naja, er kann Anna fragen. Währenddessen gingen Stumpfi und Grumpi zum Cousin des Weihnachtsmanns, dem Nico. Sie klopfen an die Tür, an der sein Name stand. Laus. Sie wollten Hugobald noch ein bisschen Vorbereitungszeit verschaffen. Da seid ihr endlich. Die Stiefel passen perfekt. Wer hätte gedacht, dass mein Cousin der Weihnachtsmann genau dieselbe Schuhgröße hat wie ich? Was ein glücklicher Zufall. Dieses Jahr bekommen die Kinder die Geschenke von mir und ich kann mit den Stiefeln durch die Luft fliegen. Also, habt ihr die Liste für mich? Nico? Nicht, dass etwas schief geht. Übe doch lieber noch ein bisschen fliegen. Du musst nicht gleich los. Die Kinder schaffst du auch noch später. Nein, ihr beiden. Ich bin vielleicht für den Anfang noch nicht so schnell wie mein Cousin, aber ich fange gleich direkt mal an. Also, her mit der Liste. Hier ist die Liste. Ganz original. Genau die Liste vom Weihnachtsmann. Nichts geändert. Ja, genau. Und jetzt wollen wir unsere Kekse haben. Die hast du uns versprochen. Haha, ihr macht auch alles für Kekse. Ich wusste doch, wie ich es schaffe, dass ihr mir die Stiefel bringt. Ihr bekommt sie, wenn ich bei den Kindern war. Ich bringe sie euch mit. Ein bisschen müsst ihr leider noch warten. Ach, das war aber so nicht abgemacht. So, jetzt muss ich aber los. Endlich kann auch ich einmal all die tollen Geschenke austeilen und jeder wird mir dankbar sein. Das wird toll. Sonst darf es immer nur mein Cousin. Jetzt bin ich einmal in der Reihe und darf die Kinder glücklich machen. Während der Weihnachtsmann weiter verzweifelt seine Stiefel sucht und solange die Wichtel nicht mehr zum Gespräch zu ihm vorgelassen werden, bereitet sich Nico schon darauf vor, dieses Jahr für die Kinder den Weihnachtsmann zu spielen. Und an Hugobald war es jetzt, das zu verhindern. Er trappelte wieder kurz auf der Stelle, hob ab und flog direkt in die Winterstraße 6 zu seiner Anna. Anna war ein bisschen traurig. Einerseits freute sie sich auf das Weihnachtsfest. Andererseits hatte sie zwar ihren Weihnachtswichtel Hugobald gesehen, aber kaum hatte sie sich mit ihm angefreundet, war er auch schon wieder weg. Noch wusste sie nicht,
welch große Aufgabe mit dem herannahenden Hugobald auf sie zukam. Sie schaute zur Uhr. Ihre Eltern hatten sie mit Bello allein gelassen, sie wollten noch Weihnachtseinkäufe erledigen. Und jetzt ist der kleine Zeiger schon auf der 3, sie müssen also jeden Moment zurückkommen. Da flog Hugobald durch das geschlossene Fenster zu ihr herein und schickte sich gar nicht an, sich zu verstecken. Anna! Hugobald! Und, was hat der Weihnachtsmann gesagt? Ach, das ist eine längere Geschichte. Anna, du musst mir unbedingt helfen. Der Nico, also der Herr Laus, hat die Stiefel vom Weihnachtsmann. Und deshalb kann er dieses Jahr nicht kommen. Und Herr Laus will stattdessen hierher kommen. Dem müssen wir die Stiefel wegnehmen, damit ich sie dem Weihnachtsmann bringen kann. Sonst hat er keine Superkräfte. Hilfst du mir? Oh, ja klar, aber wie? Ich habe Superzuckergusskleister dabei. Den schmieren wir in den Schornstein, damit Nico, also der Herr Laus, stecken bleibt. Und dann baumeln seine Füße unten im Kamin und wir können ihm die Stiefel ausziehen. Aber wie? Mama und Papa kommen doch gleich wieder. Nicht, dass sie dich sehen. Wir müssen uns wirklich beeilen. Dann los, lass uns gleich anfangen. Hugobald kramt in seinem kleinen Beutel herum. Nun mach schon. Er kramt und holt ein Zuckerstangentelefon heraus. Oh, nein, das ist es nicht. Wo ist er denn? Ja, diese Weihnachtsküchenrolle hier brauchen wir auch nicht. Hugobald, kann ich dir helfen? Anna hätte wohl nicht einmal mit einem Finger in Hugobalds Beutel greifen können. Da holt Hugobald etwas anderes hervor. Wie kannst du denn so einen großen Keks aus diesem kleinen Beutel ziehen? Wie machst du das? Ach, das ist mein Wichtelgeheimnis. Ich habe eigentlich immer alles dabei. Aber wo ist denn jetzt... Ah, hier ist er ja. Endlich. Jetzt können wir Nico, also dem Herrn Laus, in eine Falle locken. Obwohl der Beutel so klein war wie Annas Fingernagel, hatte Hugobald plötzlich ein Glas Superzuckergusskleister in der Hand, das so groß war wie er selbst. Jetzt aber wirklich schnell. Meine Eltern kommen doch gleich nach Hause. Anna reißt Hugobald das Glas aus der Hand und will damit zum Kamin springen. Dabei hat sie so viel Schwung, dass ein paar Tropfen Kleister zu Boden gehen. Vorsicht, der ist total klebrig. Pass auf, dass du nicht noch mehr verschüttest. Das müssen wir gleich wegmachen. Komm, hilf mir jetzt hier im Schornstein, dass wir den Kamin von innen auskleistern. Ja, Superzuckergusskleister. Sei vorsichtig, es soll ja nur Herr Laus festgeklebt werden, dass Weihnachten wie gewohnt stattfinden kann. Mit dem Weihnachtsmann. Voller Eifer verteilen Anna und Hugobald den Superzuckergusskleister im Schornstein. Dabei schmiert sich Anna im Gesicht etwas mit Ruß an. Normalerweise kommt der Weihnachtsmann erst in einer Stunde zu Anna. Immer wenn der Zeiger auf der 4 ist, steht Anna auf der Liste des Weihnachtsmanns. Darauf haben sich auch ihre Eltern eingestellt. Dadurch, dass die Wichtel Nico jedoch Anna ganz oben auf die Liste geschrieben haben, wusste Hugobald, dass dieser jeden Moment kommen würde. Je nachdem, wie lange es Stumpfi und Grumpi gelungen war, ihn aufzuhalten. Auf dieser Seite bin ich gleich fertig. Und bei dir, Anna? Ich hier drüben auch. Und der Superzuckergusskleister ist alle. Du siehst ja lustig aus. Wie ein Schornsteinfeger. Du hast schwarze Streifen im Gesicht. So habe ich dich ja noch nie gesehen. Oh je, da werden meine Eltern sicher böse auf mich sein. An Weihnachten muss ich mich doch immer schick machen. Ich muss gleich noch mal ins Bad. Hoffentlich haben wir den Moment noch Zeit. In dem Moment hören die beiden unterschiedliche Geräusche. Die einen kommen von der Spitze des Schornsteins, wo sich ein Rauschen nähert, die anderen von der Haustür, die sich gerade öffnet. Anna und Hugobald springen aus dem Kamin in das Zimmer, als auch schon Asche aufwirbelt und sie einschneit. Und aus dem Schornstein Rufe kommen. Was soll das denn? Was ist denn hier los? Wieso komme ich nicht weiter? Mist! Anna und Hugobald sehen die Stiefel des Weihnachtsmanns im Kamin über dem Boden hängen. Hilfe! Da will ich einmal Weihnachtsmann sein und dann komme ich nicht einmal durch den Kamin ins Zimmer. Was ist das denn hier an der Wand? Ich klebe fest, so helft mir doch! Wer bist du denn eigentlich? Wer soll ich sein? Ich komme durch den Kamin und hab Geschenke dabei. Ich bin dieses Jahr der Weihnachtsmann. Das glaube ich aber nicht.
du bist der Herr Laus und du hast dem Weihnachtsmann die Stiefel weggenommen. Wir werden sie ihm zurückbringen. Das Spektakel im Wohnzimmer hat Bello auf den Plan gebracht. Bellend stürmt er ins Wohnzimmer, sieht die Stiefel im Kamin und rennt bellend auf sie zu. Bello, nein, bleib hier. Zurück mit dir ins Körbchen. Zu spät. Bello ist auf dem direkten Weg zum Kamin an den Tropfen super Zuckergusskleister hängen geblieben, die zu Boden getropft waren. Jetzt ist die Not groß. Nicht nur, dass Nico im Schornstein feststeckte, auch Bello kam nicht mehr vom Fußboden los. Schnell, lass uns die Stiefel ausziehen, dass ich sie dem Weihnachtsmann bringen kann. Nein, nicht. Lass das. Nicht die Stiefel. Dann kann ich doch nicht mehr fliegen. Die brauche ich doch. Darin stecken die Superkräfte. Ja doch, aber nicht für dich, sondern für den richtigen Weihnachtsmann. Hugobald schnappte sich die Stiefel, trappelte kurz auf dem Boden und schon flog er durch das geschlossene Fenster zum Nordpol, um dem Weihnachtsmann die Stiefel zu bringen und Weihnachten zu retten. Durch Bellos lautes Jaulen kamen die Eltern ins Wohnzimmer, um nach dem Rechten zu sehen. Was ist denn hier los? Anna, was hast du schon wieder angestellt? Wie siehst du aus? Und warum ist es so dreckig? Ach Mama, das ist doch jetzt nicht wichtig. Und was hast du mit Bello gemacht? Der arme Hund. Tu das nicht so ab, es ist alles dreckig. Weihnachten machen wir uns etwas schick und schmieren uns nicht mit Dreck ein. Bello ist in den Super Zuckergusskleister getreten. Super Zuckergusskleister? Wieso klebst du da mit Bello fest? Und wo hast du den überhaupt her? Na, den habe ich von meinem Weihnachtswichtel. Beide Eltern sehen Anna streng an. Was ist mit ihr los? Anna, ich weiß, du hast diese Nacht schlecht geträumt. Aber das entschuldigt nicht diese Unordnung. Wir wollen Weihnachten feiern. Und da brauchen wir keinen Stress. Keine dreckigen Sachen. Und vor allem keinen klebrigen Bello. Wir haben schon genug um die Ohren. Aber wir müssen doch erst einmal Herrn Laus aus dem Kamin holen. Die Eltern sehen Anna noch strenger an. Und anschließend sich beide. Sie machen sich Sorgen. Herr Laus? Aus dem Kamin? Anna, was hast du gestern für Kekse genascht? Anna hat in der Nacht Kekse genascht? Manno, ich muss doch Weihnachten retten. Und der Herr Laus hat dem Weihnachtsmann die Superkräfte gestohlen. Und nun ist der Weihnachtswichtel unterwegs, um sie ihm zurückzugeben. Und das ging doch nur durch den Super Zuckergusskleister. Die Eltern sehen sich besorgt an. Jetzt, wo sie mit viel Mühe und einer herumliegenden Weihnachtsküchenrolle Bello vom Fußboden gelöst haben und dieser sich sofort die Pfoten leckt, hören sie ein Ächzen aus dem Kamin. Ach, jetzt, bitte helft mir doch hier raus, endlich. Und da entdeckt Mama auch die strampelnden Socken mit Füßen im Kamin. Anna, was hast du wieder angestellt? Mama, Papa, helft mir doch erst einmal, Herrn Laus hier rauszuholen. Mit vereinten Kräften ziehen sie an Nico und schließlich steht er vor dem Weihnachtsbaum im Wohnzimmer. Als Bello den Zuckerguss von seinen Pfoten geleckt hat, springt er auf Nikos Arm und leckt an seinem Bauch die Reste des klebrigen Zuckergusses auf. Wer sind Sie eigentlich und was machen Sie in unserem Schornstein? Na, das ist der Herr Laus, der Cousin vom Weihnachtsmann. Der wollte dieses Jahr Weihnachtsmann spielen. Aber Hugobald und ich haben ihm eine Falle gestellt. Und Hugobald ist sein Weihnachtswichtel? Ja, genau. Weiter kommen sie nicht. Da rumpelt es schon wieder im Schornstein. Erst kommt ein Windhauch, dann wirbelt wieder etwas Asche auf, dann steht der Weihnachtsmann plötzlich vor ihnen. Anna, Hugobald hat mir alles erzählt. Danke, dass du Weihnachten gerettet hast. Und du, Nico, was hast du dir dabei gedacht? Es tut mir leid, ich wollte doch auch einmal Geschenke verteilen und Kinder glücklich machen. Ich wollte genauso sein wie du. Dann ging er schnellen Schritts auf ihn zu und umarmte ihn. Ich verstehe dich, Nico. Jeder möchte Kindern Freude bereiten. Es gibt aber nun mal Regeln, an die wir uns dabei halten müssen. Und die Wichtel arbeiten nun einmal für den Weihnachtsmann, sodass ich weiß, wie sich die Kinder verhalten und was sie sich am Ende auch wünschen. Das Rutschen im Schornstein hat so viel Spaß gemacht. Naja, bis ich unten festgeklebt bin. Und das beim ersten Versuch. Ich habe eine Idee. Herr Laus könnte doch einen eigenen Tag vor Weihnachten bekommen und testen, ob die Kamine frei sind.
Oder ob der Weihnachtsmann eben durch die Tür kommen muss. Hohoho, eine gute Idee, Anna. Ist das wirklich euer Ernst? Das war ja großartig. Dann kannst du den Kindern ein paar Süßigkeiten mitbringen. Und weil du die Stiefel ja so gerne magst, kannst du sie ihnen auch in die Schuhe stecken. Du kannst dafür auch meine Stiefel nehmen. Dann kannst du wirklich überall hinfliegen. Sehr, sehr gerne. Wann wäre denn der richtige Tag dafür? Bitte den 6. Dezember. Die 6 ist meine Lieblingszahl und wir wohnen ja auch in der Winterstraße Nummer 6. Und ich bin ja auch schon 6 Jahre alt. Ja, Anna, das ist sehr gut. So bist du, Nico, ein guter Vorbote für die Kinder und auch am Ende für mich, weil ich dann weiß, wie ich am besten zu den Kindern komme. Das ist prima. Und dieses Jahr kannst du, Nico, mit auf meinem Schlitten fahren. Und die nächsten Jahre gehst du an deinem ganz eigenen Tag, dem Nikolaustag, schon einmal zu den Kindern und bringst ihnen ihre Süßigkeiten. Danke, Cousin. Die Eltern stehen staunend daneben. Sie sind stolz auf ihre Tochter, die es offensichtlich nicht geträumt hat, dass sie Weihnachten gerettet hat. Aber alles haben sie letztlich nicht erfahren. Denn Hugobald hat sich in Annas langen Haaren versteckt und flüstert ihr so leise zu, dass es die anderen nicht hören können. Danke, Anna. Ich darf bei dir bleiben, hat der Weihnachtsmann gesagt. Doch jetzt wünsche ich dir erst einmal frohe Weihnachten. Mama, komm, lass uns schnell noch die Kekse holen. Nikolaus, Weihnachtsmann und die Wichtel mögen bestimmt noch welche. Hier sind die Geschenke für euch. Komm, Nico. Hier hast du normale Stiefel. Wir ziehen dann mal weiter. Und danke, Anna, für deine Hilfe. Frohe Weihnachten. Ho, ho, ho. Danke, Anna. Ich wünsche euch frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten! Ho, ho, ho. So war Weihnachten doch noch gerettet. Und fortan hatte der Nikolaus seinen eigenen Tag. Und Anna ist wohl das einzige Kind, das seinen Wichtel jemals gesehen hat. Wenn du deinem Wichtel an einem unbeobachteten Ort ein paar Kekse hinstellst, machst du ihm eine große Freude. Und wenn du am Weihnachtstag ein leises Trappeln hören kannst, hebt bestimmt gerade dein Weihnachtswichtel zum Nordpol ab. Und sei gewiss, er wird zurück sein, bevor der Weihnachtsmann die Geschenke bringen wird. Frohe Weihnachten!